Tag immer noch, Habedere. Es geht bald fröhlich weiter bei Far Cry 2 Redux. Und es pisst wie aus dem letzten Loch. Aber soll nicht abhalten. Ein Schluck aus der Pulle, geht damit. So, pass auf. Wie schaut's aus im Parlour? Eine Bombenstimmung, gell? Besser als auf jedem Friedhof. Warte mal, stell ich mich unter. Wir müssen jetzt drei Ziele, oder wie? Was war denn der Plan? Der Josip. Und der hat ein besseres Angebot. Das heißt, auf zu Josip. Du, warte mal. Hab ich nicht irgendwie zwei Freund gehabt? Wo ist der zweite gekommen? Doch nicht so ein guter Freund gewesen. Und am besten Sause, wo soll denn das sein? Da hinten raus. Meine Munition ist voll, oder? Hätt ich gesagt. Komm schon raus, gefällt euch das Wetter? Schon, oder? Macht ihnen nix aus. Ja, die härtesten Brüder im Land. Bella, per Volvo. Durch die Savanne. Wir sollten wohl ein bisschen aufpassen, gell, auf die Patrouillen. Die sind ein bisschen schießwütig. Da vorn kommt das Schlachterhaus. Aber da biegen wir ab. Zu meiner Rechten. Oh Gott, oder nicht? Bei dem Fahrstil. Der Josip. Da hinten, oder wie? Da drüben stehen sie, gell? Geh lieber da hinten. Pass auf, schleichen auf sie. Da springe, ja gut, kenn mich schon wieder aus. Oh Gott, Moment. Meine Heilung, wo waren die? Da nicht. Da war's. Also merken, die Heilung auf H. Bin noch ein bisschen im Skyrim-Modus. Ja, schon, wie schaut's denn aus? Gibt eine Grillfeier? Bei dem Wetter? Da mein ich, wird keiner kommen. Also so ein Depp wie ich. Meister, wo steht noch? Der Raketenwerfer. Kommen Sie. Sie sollen für die APR den Polizeichef erwischen. Für gutes Geld. Ich hätte einen Vorschlag. Der Bruder des Polizeichefs wohnt da drüben. In einem Fischerdorf. Stehlen Sie ihm ein Buch. Ein Hauptbuch macht Ihnen vieles einfacher. Ein Buch klauen, mach ich glatt. Wenn Sie das Buch haben, wird der Captain Panik kriegen. Er wird keine Zeit verlieren, sondern sofort in seinem Polizeiposten untertauchen. Dann bewegt er sich nicht mehr und ist leichter zu töten. Hey, wenn die Kohle stimmt, dann klau ich ihm sogar die Unterhosen. Das Hauptbuch ist bei seinem Bruder. Ja, pass auf. Der Schalldämpfer. Brauch ich den? Scheiß drauf. Ich spiel den Rambo. Die dürfen schon wissen, dass ich komm. Im Fischerdorf. Da drüben, oder wie? Der dort, der kann mit dem Boot fahren. Zumindest ein Stückel. Verstehe. Die rote oder die blaue Pille? Wo war die Wahrheit? Ich weiß gar nimmer. Ich nemm des blaue Boot. Mit dem Boot ins Verderben. Alter, wie in Speyen gange. F5, gell? Aber wenn ich mir die Karten so anschau, dann komm ich nicht weit mit dem Boot. Da vorn bei der Abzweigung, schau, da kommt was. Bumm, schaut aus. In feindliche Stellung. Da jemand daheim? Also sehn tu ich koan. Was net bedeutet, dass keiner daheim is. Ja, bitte, jetzt werd ich zum Tiger Shark. Er schleicht wie ein Tiger und kämpft wie ein Hai. Kommando Tiger Shark. Kennt den einer, den Klassiker? Den Klassiker aus den 80ern. Ihr Rotzbuam, wie schaut's aus? Der Depp des Hauses. Beid nochmal. Du bist halt besser. MG-Stellung. Und da noch drum. Da, die Gasflaschen. Ein Molly oder Granaten? Was sagst denn? Ich glaub, die Granaten sin noch besser, ey. Ein Stundel? Aha. Genau vor meiner Nosen. Halt! Ist verkehrt. Wo lang? Oh, Freunde. Hier, sehen wir nach. Also, do brennt's, tät ich sagen. Aber hallo. Feiern die Silvester, oder wie? Also, wenn der nicht is, dann weiß ich's aa nicht. Aber da war doch noch ein dritter, oder? Der war irgendwo da hinten. Is der Depp noch da? Ich mein, wenn der Buschmann nimmer trommelt, dann is er fort. Bei der, wo stehen die Steine? Diamanten. Bitte melden. Da is er. Zwei Stück brauch ich. Damit ich mir e bessere Ausrüstung leisten kann. Bei, auf den hat er zersiebt. Oh, hier drin. Von die Socken gehaut. Wenn der Buschmann dreimal trommelt, dann hat er nix Guts. Ja, was haben denn da, Ski? Der Schnaps, die Antifa. Du, sag mal, wo muss ich denn hin? Ich kenn mich gar nimmer aus. Da wier ich. Bumm, wir planschen. Oh Gott, schau dir mal mei Noam an. Pfui Deiwel. Das kommt wahrscheinlich von dem Wasser. Ich hab eine Seuche geholt. Und der Joscha hat gemeint, da vorne ist ein Fischerdorf. Das heißt, in dem Fischerdorf wird's wahrscheinlich vom Feindl wimmeln. Zu meiner vollsten Freude. Also da kommt's dir vor wie in Vietnam, gell? Die Brücke am Quai. Aber unbewacht. Steine? Nix, gell? Was sagt er dann? Hey, du, ein Boot oder wie? Ein Tretboot in Seenot. Lenzen Sie mal um. Der da vorn. Jetzt, wenn ich da außen rundum renn, sagt er dazu. Das ist ein guter Plan. Steht sie außer. Meistens sind meine Pläne nicht so gut. Oh Gott, wieder durch die Suppen. Für mich Ausschlag. Bumm, fleißig speichern. So, die nächste Suppen. Aha. Stundel. In der Bruchbude. Moment, ich sauf ab. Stundel, ich hör di. Wo bist denn? Da rum, bloß nix. Wie kommst du rein? Zefix. Alles gut. Da ist er. Für zwei Stundel tu ich alles. So, und da rum. Aha. Da marschieren sie umeinander. Habt ihr Steine? Je mehr, desto besser. Ja, treibt nicht wieder, liegt da drum. Er nimmt ein Mondbad. Freunde, ready for action. Achso, do is die Stroß. Do gheert normalerweis oba vun. Ich dät mir sagen, des wird mein Fluchtweg, wenn ich do fertig bin. Ja. Ich hab was gehört. Da. Der Kevin. Kumpel, blend net so. Den heert grad jeder. Ja, Meier. Weg sind deine Eier. Aber ich hab ihn getroffen. Der Herr Meier. Muni, her damit. Drei gleich. Scheiße, was Sprit is schon verbraten. Haben se en Krabbenkutter? Aber ich sag mir, do fahr ich net um. E bissel gfährlich. Wer des do? Rotkäppchen. Dann bin ich der böse Wolf. Ich vernasch die. Zeig mir. Rotkäppchen. Scheiße. Hätt ich doch den Schalldämpfer mitnehmen sollen. Kurz und schmerzlos. Ja, ich sag mal, bestimmt aufgeholen. Wenn des keiner hört, dann weiß ich's aa net. Wobei, die Dramatik is vorbei. Kommt grad jeder Depp in dem Boot. Bin ich do drin sicher? Von MG? Mag ich sofort bezweifeln. Also im Moment läuft noch. Das nächste Rotkäppchen. Scheiße, wie kommt der da rauf? Habt ihr eine Leiter? Oh Gott, die kommen. Pass auf, bin ich do unten. Befürchte, das is e bissel am Präsentierteller. Und gsperrt hab ich aa noch, ich Depp. Oh, Kumpel, Schablone umme. Kannt er vielleicht den Pass verdirben. Die Frage, wie kumm ich do uffie? Okay, Buam. Hab ich gar net gsehn. Ich hab's gehört. Freund der Nacht. Maul halten. Ja, du, ha. Ja, schütt die Bierfassel rum. Tanz den Tango, du Depp. Du, wart einmal. Im richtigen Gebäude bin ich schon. Aber ich hör's. Ventilator reißt sich zusammen. Zurückziehen und sammeln, vielleicht kriegen wir ja noch eine Chance. Der Schlamassel läuft. Er läuft nimmer. Sonst mal is gar einer. Noch was auf Lager. Scheiße! Wenn jemand da drüben ist, dann kommen seine Kumpels auch hierher. Also pass auf! Meine Kumpels? Ich hab keine. Bin ein Lotto. Der hat sich verlaufen. Ganz zufällig. War das der von vorhin? Oder kommt der von hinten? Unfassbar, ich hab dir gesagt, die sind nutzlos. Hey, ganz langsam, wir bleiben schön hier. Ach so, der war von drum. Geh durch. Wie schaut denn aus? Probleme? Ich lös das. Wirst sehen. So, wer ist das da? Hast du das Bier oder wie? Halt! Sie Dieb! Verbrecher! Zu ruhig. Psst, er ist noch da. Da, nehmen Sie das. Was hat der Verbrecher? Ich leih mir's grad aus. Jetzt lassen Sie meine Familie in Ruhe. Du hast keine Ahnung, du hast mich nicht erwischt. Und weißt du warum? Weil ich dein schlimmster Albtraum bin. Dein allerschlimmster Albtraum. Versuch doch, mich zu erledigen. Ich weiß, wo du bist. Der schlimmste Albtraum, ja. Ich seh dich. Wo bist du, Mann? Ich seh dich. Wo bist du? Ja, bitte, die Biere hab ich. Shit, ich mach dich fertig. Bleib du brav, schon, oder? Gesehen? Du bist nichts. Und wenn ich mit dir fertig bin, bist du gar nichts mehr. Na komm, Arschloch, komm raus. Stell dich. Alles ist gut, ich hab deine Nummer. Ich beobachte. Scheiße, Telefon. Deine Schwäche. Deine Zeit ist um. Game over, komm her. Komm ein letztes Mal. Kumpel, schlechter Zeitpunkt. Der Captain ist auf der Flucht. Töten Sie ihn in der Polizeistation. In der Polizeistation. Wird mir wieder rausgegeben. Ich glaub, die Buben umkreisen mich. Wie die Geier. Schnauze, wenn er nicht weiß, dass wir hier sind, dann können wir ihn erledigen. Keine Ahnung, wo er ist. Vielleicht Vielleicht hat er schon die Stadt verlassen. Du, sag mal, wie schaut's denn aus? Hast du einen Schluck Wasser? Aa nicht, oder? Du arme Sau. Also der mit seinem Boot, gell, ist lästig. Hörst du was? Nein, er ist noch da. Lass uns los, wir überraschen ihn. Er könnte uns in den Rücken fallen. Sieht aus, als wäre er weg. Bin gerade erst warm geworden. Zurückziehen und sammeln. Vielleicht kriegen wir ja noch eine Chance. Braucht eine Chance? Ja, da gibt es. Der war die Chance. Die Chance hat er nicht genutzt. Aber ich. Ja, Mann, auf die Entfernung. Seht ihn, oder? So, wie schaut aus? Na gut, zum Flüchten. Ey, müssen jetzt wieder da umme gehen. Da war die Straße. Hey, wer stöhnt hier? Perversling, treibt denn ihr? Wer ballert da? Du, geh, Rambo, oben da. Scheiße, wir müssen da hin. Mit der Flinte? Wird er schon sieht, mit Wir müssen ihnen helfen. Ey, fix. Der humpelt noch. Alter. Eine knappe Kiste. Gspeichert hab ich, passt schon. Bist du mit tot? Wenn ma die Eck erwischt. Pass auf, was haben wir gesagt? Da oben. Hab doch die Mitte. Einen Schluck Wasser brauch ich nimmer. Oh, warte mal. Heilung. Ganz gut. Ein Steinchen. Da drin. Bleibt der drum, ha? Komm jo. Da schwimm ich freiwillig durch die Suppen. Also so, wie da rumtreibt, die kann nimmer rum, oder? Da sollte Frieden herrschen. Ja, da hammer 22. Ja, ich vermute mal, da hätt ich es aufs Korn nemmen können, oder? Mit der Sniper. Wo is der Weg? Genau vor mir. Und die haben doch extra für mich einen Volvo gehabt. Herr Doktor Volvo. Ja, da steht er. Komm, auf und davon.